Beim Kleidkäper Wer dort hat beleidigt, wo ein Mannsmensch dort geht, wenn der Früh sich in Kleidkäpft und hier besiegt steht, der wird dort verstanden, wo ich mich dann fehlt, als sie, mal bei ihnen, manche Kleiderramm wählt. Ich muss mich durchschämen. Ich will mich nicht der Sache durchschämen, wo Fatsa hier ungewösslich lag. Von manch all die Frühlied, wo komm ich da los? Wenn ich hier werde, dann werde ich in der Maus. Ich werde ausgerätzt, wenn sie nicht heute gesagt hat, du bleibst mein Schmuck hier und du bist auch nicht weg. Eher ich mich in Kleidkäper, pass ich mich dort an und du bist mir rot, wie du bist auch mein Mann. Dort schien so zu sein, wer ein großer Frühmensch ist, doch wo mich dort angreift, dort wüsste ich was. Und sie hält mir im Oog, dass ich mich nicht vergaut, als eine Früh mit dem Mordband eher rundherum bemaut. Als die mit dem Mordband meine Möhmtje dort sieht, dass in 20 Mord pausse, kam eng zu der Fried. So groß sei ich niemals. Hier hängt mir die Schäne, die sind auch nicht da. Dann trägst du jemand an und das Wüncheltje hier. Sie ward war erfriedlich und becheckt sich die dann. Dann bood ein vom Schrank und hielt dort an es an. Und roodet, und schlanket, und schmucket wie er dort. So ein schönes Zinderscheid hat sie lange nicht gehaut. Sie nahm dort ein Wünchelt und trak sich dort an. Und kam boot war eruit und zegt, »Kick mal, je hauen. Becheck die dort gut und sie nicht an der Haust. Auf ein Radljöckleid meine Hoare auch bepaust. Von der Haare nüch zu sagen, stund Ektor verdutzt. Und sah wo sie nu alle Wehe rüttbokst. Das Zindersche Kleid leht verdalt nicht mehr schlank. Aber außen sah Brücke, mit Karpste dormank. Sie dreht sich und duckert und schakelt für mich. Stel dachte ich, »Ach, Mensch, wo bring ich die dort bei?« Als ich auf dem Tietje zu viel habe, sieht sie, »Na dann, Sie mal, wo ist die dann dort?« Hat ich bloß gesagt, »Past das Auntje zu Metz«, hat ich ja den Oren nicht so angehetzt. Aber wie ich verbleibt wäre, verplopte ich mich da. Und ich lebst mich dort rütt. »Past das Zorl auf sich?« Was ich durch ihr Zichthaut, das wist ich nun all. Sie fang auch vorzuhauen, mit ein Kot an ihr Wohl. Ich lebe das auch leid, und ich brage das auf. Doch halt mich dort nicht, als sie mich dort ein gauw. Ich will mich noch holen, doch Krieseltreion draascht lang auf der Flüge mit ihr Scherchen heran. Eine Splintnachtje, Plästernne, Frühes gestalt, hat ich mitgeschlappt, als ich wieder aufgeknallt. Meist, dort schämte ich mich, als von rund einem Damm Lied stunde und lachte. Ich komme dort schier an. Los, los, wo ich nun von dort Dings abgeschaut. Doch fangt mich nicht trafst, wo ein Mann so anvallt. Ich bragele die Beine, und komme schließlich dort ver. Und sah, dass ich wegkam, und ruht durch die Dür. Wenn meine Frau noch einmal die Lieder sich gehaft, weiß ich, dass sie nächstmal nicht mehr bei sich gehaft. Ich bin nicht trafst, wo ich nicht trafst. Ich bin nicht trafst. Ich bin nicht trafst.